Ja, hallöchen ihr Lieben, herzlich willkommen zu einem neuen Video hier bei Partwork Modellbau. Ja, schön, dass ihr wieder dabei seid zu einer neuen Folge hier auf diesem Kanal. Und ihr seht schon, ich bin wieder in anderer Kulisse unterwegs, denn ja, das letzte Video in dieser Kulisse war doch vergleichsweise ziemlich erfolgreich, zumindest was die Reaktion anbelangt. Es geht nämlich jetzt um den zweiten Teil meiner Statuensammlung. Ich habe euch ja schon ein paar präsentiert aus dem Gaming-Universum von First of Figures, also Metroid, Zelda, Dark Souls. Habe ich euch ja schon präsentiert im ersten Teil und ja, heute geht es in den zweiten Teil. Vielen Dank an jeden von euch, der letztes Mal dabei war und das Feedback da war ja eindeutig, dass es euch dann doch gefallen hat und dann bleibt mir gar nichts anderes übrig, als die Serie auch fortzuführen. Denn ich habe schon einiges gezeigt, aber es ist noch nicht alles. Ich habe noch einiges im Petto für euch, was ich euch zeigen möchte. Ich habe es ja so in drei kleine Themenbereiche unterteilt. Und ja, heute soll es weitergehen. Ich möchte auch gar nicht großartig weiter drum rumreden, sondern gleich ans Eingemachte gehen. Und ich glaube, dieses Thema muss auch ja, mit entsprechender Power entsprechend dargestellt werden oder gezeigt werden, denn es geht um Blizzard Entertainment und alle Spiele, die so drumherum gehen. Hauptsächlich hier bei mir interessant Diablo, World of Warcraft und ein bisschen auch Overwatch und hauptsächlich aber das Warcraft-Universum. Ihr werdet es gleich merken im Video. Aber wenn ihr jetzt denkt, Blizzard, wer ist das überhaupt? Worum geht es überhaupt in den Spielen grundsätzlich und so, welche Themenbereiche bilden sie ab? Ich würde sagen, ich spiele einfach mal ein Video ab, der so ein bisschen euch, die da draußen jetzt Blizzard nicht kennen, so einen kleinen Einblick gewährt in das, was Blizzard so treibt. Nur ein kleiner Einblick und auch ja, relativ sachlich das Video, aber es bietet dann doch gleich so oder bringt dann doch gleich schon die passende Stimmung für dieses ganze Video. Schaut mal rein und versucht eure Lautstärke-Regler im Blick zu behalten, entweder an den Kopfhörern oder sonst wo. Viel Spaß. I knew that I wanted to start Blizzard the day that I graduated, and I took these guys and started to show them the vision I had. We could try and do something, a little different. All my
stünde ein neuer Anfang. Doch nun greift das Dunkel wieder nach unserer Welt. Und ein scharfer Wind ist Vorbote unsäglichen Schreckens. Das Volk betet um Kraft und Führung. Um die Gnade eines raschen Todes sollten sie beten. Denn ich habe gesehen, was die Finsternis birgt. Hier ist es nicht sicher. Ja, das war doch mal ein sanfter Einstieg, oder? Das Thema. Ja, Blizzard ist für Action bekannt, das kann man sagen, egal welches Spiel es ist. Und dementsprechend habe ich diesen Trailer, ist es nicht, aber dieses Video, was auf YouTube kursierte, gleich mal genommen und euch mit eingeblendet. Da habt ihr schon Einblick bekommen in die Trailer unter anderem von Blizzard und die haben es wirklich in sich. Empfehle ich wirklich reinzuschauen, selbst wenn man nicht im Thema ist, was die Spiele so betrifft, macht nichts. Die Trailer sind allesamt, egal welches Spiel, wirklich episch und super geil. Ebenso geil ist der hier, beziehungsweise die hier, muss ich sagen. Das ist Diablo aus dem gleichnamigen Spiel Diablo. Da gibt es ja mittlerweile 3 Teile von. Der 4. Teil ist in der Entwicklung und soll nächstes Jahr 2023 endlich mal erscheinen. Wurde 2019 angekündigt. Jetzt soll er rauskommen. Das ist übrigens ja, Diablo aus Diablo 3. Und wenn man sich das Ding anguckt, teuflisch. Ja, es ist auch die Hölle in Person, kann man sagen. Noch nicht mal Person, es ist eine Bestie. Diablo halt, ein ja, Höllenwesen, ein Wesen aus der Hölle und ja, dementsprechend sieht es auch teuflisch aus. Ich drehe es einfach mal, damit ihr einen Blick bekommen könnt in diese auch doch sehr filigrane Statue, dieser riesige Schwanz da hinten dran, der sich hier so rot rumschlängelt. Mega cool, also das ist wirklich mega geil, also wirklich höchst detailliert, wenn man das Ganze in echt sieht. Ich blende ja in der Zeit immer zwischenzeitlich die Detailbilder ein, aber das sieht schon mega geil aus, oder? Ja, Diablo ist eben auch der Hauptcharakter in dem Spiel Diablo 3, auch der Endboss im Endeffekt und ja, die Verkörperung der Hölle, kann man sagen. Und ja, das ist eine Diablo-Statue von Sideshow Collectibles, 2013 erschienen. Aber die hier, die Kenner von dieser Statue werden es wissen, das hier ist eine andere Version. Normalerweise wäre Diablo halt höllisch rot. Der ist aber doch eher blau. Oder ja, dunkelblau bis schwarz. Warum das denn? Kann ich euch sagen, das ist die sogenannte Nightmare Edition, eine zweite Version dieser Statue. Nicht eine Exclusive Edition, die zeitgleich rauskam, sondern diese kam ein Jahr später raus zu einem Halloween-Event bei Sideshow. Kam nicht in eine Vorbestellung, sondern ging direkt online und ist, ja, wie ihr sehen könnt, blau statt rot. Und deutlich strenger limitiert als die Standardversion. Die wäre nämlich auf 2000 Stück limitiert. Die hier gerade mal 250 Stück weltweit. Ja, das ist schon nicht gerade wenig. Und alle Diablo-Statuen haben einen Beleuchtungseffekt. Hier sieht man, der innere Bereich von Diablo leuchtet. In diesem Fall jetzt blau. Und eben die normale Version halt dann orangefarben, orange-rötlich Farben. Ja, das verleiht der Statue natürlich nochmal gleich ein ganz anderes Design. Ja, sehr cool auf jeden Fall, höchst detailliert und gerade diese Version auch sehr, sehr selten und sehr, sehr beliebt, muss man auch schon dazu sagen. Einfach cool, cool, cool. Der An- und Ausschalter ist auch entsprechend ein bisschen getarnt, sieht man hier unten vielleicht. Hier, dieses runde Stückchen hier, was aber auch hier ist, ne, hier nicht, da ist und so weiter, an allen 4 Ecken hier, ist quasi eine Tarnung. Hier ist nämlich der Button zum Aktivieren des Ganzen. Also schon richtig,
richtig cool. Ja, auf jeden Fall eine mega geile Statue aus dem Diablo-Universum. Diablo 3 habe ich auch lange Zeit gespielt. Mal gucken, ob ich mit Diablo 4 wieder dann ins Universum damit reinkomme. Ist auf jeden Fall ein sehr höllisches, wie man sehen kann, höllisches Spiel, wo man gegen unzählige Horden an Zombies und Untoten kämpfen muss, die einen versuchen immer zu überrennen, und da muss man dann quasi durchkommen. Als, ja, ich glaube, es ist ein Strategiespiel auch, aber auch als Rollenspiel quasi, dass man seine Figur durch die Welt begibt, aber es ist so ein bisschen so, der Blick ist quasi von oben auf den Charakter, auf das Spielfeld. Man ist also ist keine Ego-Perspektive zum Beispiel, sondern von oben aufs Spielfeld, und da muss man sich dann quasi durchkämpfen gegen die Horden von Höllenmonstern, die in der Welt Sanctuario unterwegs sind. Mega cool, oder? Richtig geil. Ja, das wollte ich euch noch einmal präsentieren. Ist die einzige Statue aus dem Diablo-Universum, die ich habe, aber hallo, die spricht für sich. Ich war am Überlegen, mir mal die Lilith-Statue aus Diablo 4 zu holen. Habe es bis jetzt noch nicht getan. Mal gucken, ob das irgendwann noch kommt. Wäre auch mega geil. Aber die ist unlimitiert. Also es gibt also limitierte Auflage schon, aber keine spezielle Stückzahl. Da könnte man auch noch später rankommen. Aber die ist zumindest ausverkauft. So, das wollte ich mal eben im Vorfeld gleich loswerden mit der Diablo-Statue. Jetzt geht es an ein Universum, was mich seit 2010 begleitet, muss ich so sagen, wie es ist. Oder 2010, 2011 begleitet. Mittlerweile also 11 Jahre und auch kein Ende in Sicht ist. Es ist ein besonderes Game, weil ich da sehr, sehr viele Stunden, Tage in diesen Jahren verbracht habe und es wirklich ein ganz eigenes Universum ist, wo man wirklich abtauchen kann. Einige zu viel abtauchen, dann hat man Probleme, aber so bin ich zum Glück nicht gewesen. Und worum es geht, wird der Trailer, denke ich mal, relativ deutlich zeigen. Und dann gibt es gleich den zweiten Trailer da dran, wo nämlich dann die nächste Statue gleich quasi eingeleitet wird mit dem entsprechenden Hauptcharakter. 4 Jahre ist es nun her, dass sich die sterblichen Völker zusammenschlossen, um gemeinsam dem Ansturm der brennenden Legion zu trotzen. Zwar wurde Azeroth gerettet, doch der aus der Not geborene Pakt zwischen der Horde und der Allianz ist zerbrochen. Und wieder lässt der dumpfe Klang der Kriegstrommeln die Erde erbeben.
10.000 Jahre in Gefangenschaft. Verbannt aus meiner eigenen Heimat. Und nun wagt ihr es, mein Reich zu betreten. Ihr wisst nicht, was euch erwartet. Was euch erwartet! Ja, und damit herzlich willkommen im World of Warcraft-Universum. Ein ganz besonderes Game für mich. Wie gesagt, da habe ich viele Jahre schon mit verbracht mit dem Spiel, beziehungsweise auch sehr viel Spielzeit mit verbracht. Und ja, es wird nicht langweilig, kann man sagen. Also klar, es gibt immer mal Punkte, wo man denkt, okay, jetzt brauche ich das nicht mehr und mache ich Pause. Aber es ist eine ganz andere Welt, eine Fantasiewelt sowieso. Und ja, es macht halt für mich megamäßig viel Spaß. Es ist das beliebteste, bekannteste und auch erfolgreichste MMORPG, also Massively Multiplayer Online Roleplay Game, was es auf dem Markt gibt. Ein PC-Game, ein Multiplayer-Spiel, was eben auch ein Rollenspiel ist, wo man halt entweder alleine oder mit Freunden oder anderen Spielern in der großen Spielwelt Azeroth unterwegs ist, um dort Abenteuer zu erleben, Gegner zu besiegen, Dungeons zu erkunden, Raids zu erkunden, also mit mehreren dann zu erkunden. Dungeons meistens immer 5 Leute und Raids dann größere Gruppen, um eben große Bosse zu bezwingen und die entsprechenden Bedrohungen, die gerade so aktiv sind, zu bekämpfen. Ja, 2004 ist World of Warcraft erschienen. Mittlerweile sind wir schon im Jahr 2022 und wenn ihr das Video seht, steht die 9. Erweiterung des Spiels schon kurz bevor. World of Warcraft Dragonflight heißt es. Aber so weit wollen wir gar nicht gehen, auch mit den Statuen nicht. Wir gehen quasi ganz zurück, fast ganz zurück, muss man sagen, zu den Ursprüngen des Games. Und zwar zu ihm hier, zu Illidan Sturmgrim, einer der Hauptcharaktere aus World of Warcraft The Burning Crusade, der ersten großen Erweiterung zu diesem Spiel. Ein tragischer Charakter, kann man das sagen, aber guckt euch die Statue an. Ist die nicht geil oder ist sie nicht geil? Ist sie geil oder ist sie nicht geil? Hallo? Mega. Das Ding sieht einfach mega cool aus. Ist auch riesig, ihr seht das ja. Ich sitze ja daneben. Also das Ding ist riesig. Und dann diese Flügel, die kommen. Es ist ein gefallener Nachtelf, wenn man es so nennen möchte, der in die Scherbenwelt verbannt wurde. Die Scherbenwelt ist quasi eine andere Welt, wo die Orks eigentlich ihr Zuhause haben. Die sind aber durch die brennende Legion von Dämonen korrumpiert worden und sind durch das sogenannte dunkle Portal dann in Azeroth eingefallen, die Horde.
und hat dort das Land und die Welt verwüstet. Wurde am Ende bekämpft und auch bezwungen. Allerdings haben sich die Orks der Horde quasi dann zwangsläufig niederlassen müssen und andere Völker haben sich dann zur neuen Horde da in der Welt zusammengeschlossen. Es gibt einen ewigen Konflikt zwischen der Horde und der, durch den Angriff dieser geformten Allianz, gibt es immer Konflikte, immer wieder, mal größere, mal kleinere Konflikte und die auch in der Welt halt nicht ausbleiben. Und manchmal dreht sich eine ganze Erweiterung um so einen Konflikt, manchmal ein bisschen weniger, aber ja, es gibt auf jeden Fall immer diesen stetig schwelenden Konflikt zwischen Horde und Allianz, den man auch relativ schnell im Spiel mitkriegt. Er ist ein Nachtelf, beziehungsweise ein dämonenverseuchter Nachtelf. Er wollte nämlich die brennende Legion schon immer vernichten und sein Anführer Sargeras, einen gefallenen Titan. Allerdings ist er quasi seinen eigenen Leuten zum Opfer gefallen. Er hat quasi heimlich mit der brennenden Legion paktiert. Das ist aber nicht so bei seinen Gefolgsleuten angekommen und er wurde in die Scherbenwelt verbannt. Man sieht ja auch, er ist nicht wirklich mehr ein Elf, sondern eher ein Dämonenelf, wie man sehen kann. Er hat hier seine Gleven mit dabei, mit denen er attackiert und hier ein großer Felsbrocken, der schon mit grünlich gefärbten Lachen von Teufelsblut mit daherkommt. Die Gleven sind mit Teufelsblut gesetzt, also er ist auch ein Schlechter der Legion, also er wollte am Ende nur alles Gute, aber ja, ist dann am Ende in die Scherbenwelt verbannt worden. Wir mussten auch am Ende gegen ihn kämpfen in Burning Crusade am Ende. Das ist quasi der Endboss des Games auch gewesen. Aber guckt ihn euch an, die Statue, mega cool mit seinen Schwingen auch mit dabei. Richtig, richtig cool. Gibt es bei Blizzard direkt zu kaufen, die gibt es schon ein paar Jahre, aber immer noch verfügbar. Das ist eine limitierte, aber nicht auf eine bestimmte Stückzahl limitierte Auflage. Das heißt, die Statue kann sich jederzeit quasi geordert werden, wenn man möchte. Also die gibt es tatsächlich noch. Und ein cooler Effekt bei diesen Schwingen ist auch, wenn ich das jetzt richtig mal halte, so kann man es glaube ich gut erkennen. Wenn ich jetzt meine Hand hier hinterhalte, seht ihr schon, die Schwingen sind transparent. Ne, kann man meine Hand trotzdem natürlich noch sehen. Sehr cooler Effekt auf jeden Fall. Auch hier handgefertigt, handbemalt, gefertigt, handgemalt. Auch mega cool. Kein Lichteffekt oder sowas, muss aber auch nicht immer Lichteffekte sein. Diese Präsenz von dieser Statue ist schon megamäßig genug. Ja, Illidan Sturmgrim ist auch wieder gekommen in World of Warcraft Legion und hat dann mit uns gegen die Legion endgültig gegen die Legion gekämpft und sein Ziel, Sargeras zu bezwingen, beziehungsweise dafür zu sorgen, dass die brennende Legion nicht mehr zurückkommt. Sein Ziel hat er quasi auch am Ende des Add-ons erfüllt. Ja, mega coole Sache. Und ich glaube, ihr könnt schon ahnen, wo es jetzt in der nächsten Statue darum geht, um welche Erweiterung. Wer das Spiel kennt, der weiß, was nach Burning Crusade und Illidan kam. Die hole ich mal eben her und ihr dürft in der Zwischenzeit den Trailer sehen. Mein Sohn, am Tage deiner Geburt raunten selbst die Wälder von Lordaeron den Namen. Arthas. Mein Kind, mit Stolz sah ich dich heranwachsen zu einer Waffe der Rechtschaffenheit. Vergiss nicht, schon immer regierte unser Geschlecht mit Weisheit und Stärke. Und ich weiß, du wirst deine große Macht mit Zurückhaltung einsetzen.
ist es, die Herzen deines Volkes zu bewegen. Dies sage ich dir, denn wenn meine Zeit gekommen ist, sollst du König sein. Ja, ihr Lieben, ich präsentiere euch den Lichtkönig Arthas, den Herrscher der gefallenen Geißel, der untoten Geißel, die auf Azeroth unterwegs ist und unter seiner Herrschaft fungiert. Ihr Lieben, ja, eine nicht nur natürlich mega geile Statue, guckt ihn euch an, mega cool, sondern auch, ich will schon fast sagen, eine der, wenn nicht sogar der beliebteste Charakter in World of Warcraft an sich. Das Add-on Wrath of the Lich King ist das mit Abstand beliebteste und erfolgreichste Add-on aller Zeiten gewesen. Gerade jetzt, ganz praktisch, gibt es einen Remake von Wrath of the Lich King, denn seit einiger Zeit gibt es ein Remake der alten Editionen von WoW, World of Warcraft Classic, und jetzt ganz frisch im September ist erst Wrath of the Lich King Classic erschienen. Also alle, die das Add-on nochmal spielen möchten, haben jetzt genau gerade die Möglichkeit dazu, um letzten Endes hier den Lichtkönig Arthas zu bezwingen. Ich möchte mich storytechnisch gar nicht so weit auslassen, weil ich tatsächlich bis Wrath of the Lich King noch gar nicht gespielt habe. Da war ich erst später dabei, da können die mehr erzählen, aber ich will jetzt nichts Falsches sagen und dass ich dann am Ende von Fans hier zerschlagen werde. Nee, bloß nicht, sondern ich kümmere mich eher so um die Statue an sich. Der Lichtkönig hat auf jeden Fall jetzt relativ aktuell noch einen weiteren Auftritt, aber das ist nicht mehr Arthas, sondern ein anderer Charakter. Er ist quasi ja, der Herrscher der Geißel, und wenn kein Lichtkönig existiert, dann läuft die Geißel ja, ohne Herrscher quasi irre durch die Gegend und macht alles platt. Wenn man keinen Herrscher hat, dann machen die, was sie wollen quasi. Und momentan gibt es tatsächlich gar keinen Lichtkönig mehr in der aktuellen Zeit, denn ja, das hier, das Bindeglied quasi, das Herrschaftsmerkmal vom Lichtkönig, diese Krone der Dominanz, ist ja, zerstört worden von Sylvanas Windläufer, einer Elfin, einer gefallenen Elfin, die übrigens vom Lichtkönig getötet wurde. Und ja, die hat in der aktuellen Erweiterung Shadowlands durch das Zerstören dieses Helms den Sprung ins Jenseits geschafft, beziehungsweise uns alle ins Jenseits befördert oder in die Welt des Jenseits befördert. Aber ich will jetzt nicht so weit abschweifen, sondern eher hier hingeht. Ihr seht schon, ich könnte jetzt einfach so loserzählen, weil WoW halt wirklich ein großes Thema bei mir ist. Und wir gucken in der Zwischenzeit einfach mal die Statue an. Hier sehen wir schon das Cape, auch wirklich richtig schön detailliert mit dem Stiel hier unten dran. Richtig geil. Es ist massiv, es ist kein Stoff, es ist massiv. Aber trotzdem richtig cool. Dann natürlich sein Schwert hier, Frostgram, richtig cool. Und dann natürlich diese Base mit dabei, wo Totenköpfe unten dran sind. Und hier dann das Eis, was hier hochgeht an der Seite, auch ja, mega cool. Und dann seine Rüstung natürlich auch, also wirklich ein mega geiler Effekt. Das ist eine Statue von Sideshow Collectibles, genau wie Diablo, ist die Arthas-Statue erschienen. Sideshow hat relativ bald dann auch aufgehört mit Statuen von dem Blizzard-Universum. Ob sie die Lizenz verloren haben, keine Ahnung, weiß ich nicht. Aber auf jeden Fall haben sie nicht viele Produkte von Blizzard entworfen. Mittlerweile kommt alles von Blizzard selber raus. Das war aber die erste richtig große Statue. Es gab schon mal eine kleinere mit einem Draenei-Krieger und einem Blutelfen, die gegeneinander gekämpft haben. Aber das war die erste richtig große World of Warcraft-Statue. Danach kam dann Diablo und später der hinter mir, kommen wir gleich zu. Aber ja, auch mittlerweile eine sehr, sehr beliebte Statue. Sie ist zwar relativ großflächig limitiert auf 3000 Stück, aber trotzdem sehr, sehr beliebt, sehr, sehr teuer mittlerweile. Und auf jeden Fall ein echter Hingucker. Oder? Mega geil. Ja, Blizzard hat mittlerweile auch schon eine eigene Lichtkönig-Statue herausgebracht von Arthas, die sogar noch größer ist als die hier, aber auch noch deutlich teurer ist. Aber ich belasse es dann bei dem hier, den ich damals 2013 war das, auch schon lange her, von Sideshow bekommen habe. Mega geil. Ja, auch der ist ein großes, besonderes Element in meiner Sammlung, aber es gibt
tatsächlich noch was besonderer ist. Diablo ist schon geil, der Arthas, der Lichtkönig ist geil, aber die nächste ist noch geiler, beziehungsweise die nächsten beiden werden genau diese beiden sein, die hinter mir stehen, die ich noch aus dem Warcraft-Universum habe. Aber wir gehen jetzt erstmal eine Erweiterung weiter. Der Lichtkönig hat Pause, jetzt kommt die pure Vernichtung auf uns zu. Schmerz, Qual. Mein Hass brennt sich durch die Untiefen der Erde. Ja, ihr Lieben, was soll ich zu dem Teil noch sagen? Todesschwinge, ihr Lieben, ist das hier, Deathwing auf Englisch. Er hat den Kataklysmus über Azeroth gebracht, die ganze Welt quasi, ich will nicht sagen Schutt und Asche gelegt, aber alles geändert. Ein ja, verrückt gewordener Drache. Und ja, wie ihr hier seht, auf den Ruinen der Hauptstadt der Allianz Sturmwind stehend. Und das Ding, liebe Freunde, ihr seht es auf dem Bild, das ist brutal. Das kann man nicht anders sagen. Das Ding ist absolut brutal. Diese Schwingen, einfach der Knaller. Das sieht nicht nur groß aus, das ist es. Ich komme hier, wo ich jetzt hier sitze, komme ich nicht mit meinen Fingern da ganz hinten ran. Das ist derartig groß und ihr seht auch hier mit transparentem Effekt zwischen den Schwingen. Das ist riesig, diese Statue. Das ist unglaublich. Das kann man nicht anders sagen. Ich habe auf diese Statue damals so lange gewartet und gehofft, dass sie dann irgendwann mal rauskommt, weil es war so viel Entwicklungszeit in dieser Statue drin. Das Ding ist brutal und ich muss wirklich aufpassen, wenn ich das Ding jetzt drehe, was ich tue, weil das Ding ist einfach brutal. Mache ich das so rum oder so rum? Weiß ich gar nicht. Ich mache das mal so rum. Das Ding ist absolut der Burner und ihr habt es ja gerade im Trailer gesehen, Deathwing ist riesig, Todesschwinge ist mega groß und dementsprechend wurde genau diese Statue auch mega groß gestaltet. Die Schwingen müssen halt für diesen Drachen einfach richtig außergewöhnlich groß sein, aufgespannt sein. Also hier, guckt das euch an, mega. Ich muss hier aufpassen, dass ich nicht von den mitgenommen werde. Hier einfach eine riesige Flügelspannweite. Hier sieht man das jetzt auch nochmal ziemlich gut, dass sie so durchsichtig sind. Also mega, guckt euch diese Flügelspannweite an. Das ist der absolute Wahnsinn. Also ich habe das Ding mittlerweile schon viele Jahre, aber trotzdem ist das immer wieder beeindruckend hier, das Teil zu sehen. Also absolut der Wahnsinn.
Leider ohne Beleuchtungseffekt, diese Statue. Es war mal geplant, dass hier ein Beleuchtungseffekt mit reinkommt, aber am Ende kam es dann doch anders. Da hat sich Blizzard am Ende gegen entschieden. Normalerweise sollte hier das Maul und hier sein Brustkorb, der orange gefärbt ist, sollte leuchten in der entsprechenden Farbe. Leider nicht gewesen. Ah, Mann, das wäre noch so geil gewesen. Aber trotz alledem, das Ding ist absoluter Knaller. Das kann man nicht anders sagen. Das Ding ist sowas von brutal. Da kommt man aus dem Schwärmen nicht mehr raus. Ist einfach so. Ja, limitiert auf 2500 Stück ist Deathwing. Und ja, ein absolutes Highlight. Das kann man nicht anders sagen. Also man muss es auch wirklich im Real Life sehen. Ich kann zwar Detailbilder einblenden, aber in echt ist das alles anders. Also ich habe jede Statue, die ich mal ausgepackt habe, die ist wirklich größer als die Bildern. Und ich versuche ja schon so ein bisschen, wenn ich daneben sitze, euch die Größe darzulegen. Aber diese Größen sind brutal, das sage ich mal. Ich glaube, ich weiß nicht, wie groß die Flügelspannweite ist, aber die ist wirklich einsame Spitze. Kann man nicht anders sagen. Auf jeden Fall eine mega geile Statue und auch eine der Statuen, die ich nicht wirklich hergeben möchte. Also wirklich ein, ja, mega geiles Ding. Was soll man dazu sagen, oder? Mega geil. Ja, als nächstes habe ich allerdings für euch keine WoW-Statue, sondern eine Statue allgemein aus dem Warcraft-Film. Ja, habe schon gesagt, Warcraft-Film. Ich wollte sagen, nicht aus World of Warcraft, sondern aus dem Warcraft-Film. Der ist 2016 erschienen und da gibt es einen Charakter bzw. einen Hersteller, der diverse Charaktere aus dem Film in wirklich große, hochwertige Statuen gegossen hat quasi. Und zwar Damn Toys hieß der Hersteller. Oder heißt der Hersteller, gibt es noch, aber der hat sich einem ganzen Line-Up von Warcraft-Movie-Statuen angenommen. Und ich hatte mal zwei. Einen habe ich mittlerweile wieder verkauft. Aber einer ist und bleibt auf jeden Fall hier. Ich muss mal gucken, ob ich ihn runterkriege. Er steht hinter mir. Er sieht so klein aus, aber der ist es nicht. Das, ihr Lieben, ist Gul'dan. Und ich probiere mal mein Bestes. Ich habe keine Garantie. Also der wird garantiert nicht auf den Teller hier passen. Ob ich da irgendwie anderweitig drankomme. Ihr werdet es gleich sehen. Und dass es nochmal eine Hausnummer mehr als Deathwing schon ist. Fuel for my magic is life. We only have enough prisoners to send through our strongest warriors. But that will be enough. The enemy is weak. When we arrive, we will take them as fuel. We will build a new portal. And when it is complete, we will bring through all of the Horde. Wenn du denkst, es geht nicht mehr größer, breiter, höher, dann kommt der hierher. Das kann man nicht anders sagen. Also Wahnsinn, liebe Freunde. Das ist Gul'dan, auch ein sehr bekannter Charakter aus dem Warcraft-Universum. Natürlich aber auch hauptsächlich aus dem Warcraft-Film. Und das ist auch das Design quasi von Gul'dan aus dem Warcraft-Film. Wie man sieht, ein finsterer Ork-Hexenmeister mit grüner Haut, also verdorben von den Dämonen der brennenden Legion. Und er ist derjenige, der die Orks der Horde, quasi erschaffen lässt, also die Ork-Clans quasi zusammenbringt und dann das dunkle Portal errichten lässt und wodurch die Orks dann in die Welt Azeroth einfallen können, weil die Welt selber ja quasi langsam aber sicher den Geist aufgibt, beziehungsweise langsam aber sicher stirbt.
und die Orks sich eine neue Heimatwelt suchen. Im Endeffekt aber wird Gul'dan dargestellt, dass er quasi den Orks hilft. Im Endeffekt dient er nur der brennenden Legion und will die Welten quasi vernichten. Ja, das dunkle Portal, ein magisches Portal, welches durch die Seelen von Lebenden quasi genährt wird. Und also ein finsterer Hexenmeister, der mit Teufelsenergie hantiert und ja, wie man unschwer erkennen kann, ein finsterer Geselle. Ihr seht schon, seine Augen leuchten oder pulsieren schön grün. Das ist ein kleiner Beleuchtungseffekt, den Gul'dan hier mit drin hat. Das war es aber auch. Aber ansonsten, das Ding ist brutal groß, brutal schwer, brutal teuer, einfach nur brutal. Kann man nicht anders sagen. Ich muss mich schon abstützen, weil die Base hier schon so reingeragt bei mir hier. Aber einfach mega groß. Ich weiß nicht, wie groß, 32 Zoll, glaube ich, circa in dem Dreh wird sein. Also ein mäßiges Teil. Und vor allem alles hier ist, wie man jetzt sehen kann, Stoff. Das ist echter Stoff. Hier wurden sogar Haare implantiert, quasi hier. Also so Kunsthaar natürlich, aber selbst der Bart hier sind Haare eingepflanzt worden in das Ganze. Auch hier, das Ganze ist alles Stoff, wie man hier sehen kann. Auch hier einzelne Teile, alles einzeln produziert, hergestellt. Dieser große Umhang, der hier drumherum herrscht, alles einzeln produziert. Dann diese Hörner, die aus seinem Rücken rausragen. Dann hier der Stab, wo hier die Totenköpfe hier ranhängen und so weiter. Also wirklich ein sehr, sehr, sehr finsterer Geselle. Aber die Statue, liebe Freunde, das, wie schon gesagt, man muss die Statuen tatsächlich schon sehen. Und einige haben sie ja schon gesehen von euch, der eine oder andere. Aber das, um wirklich zu sehen, wie groß und wie detailliert die Dinger sind, das ist der Wahnsinn. Da kommen, wie gesagt, keine Bilder oder Videos so rüber, als wenn man das Ding im real sieht. Es ist auch alles mögliche Materialien verbaut, also die Base bzw. der Körper auch aus Resin oder Kunstharz, so gefälligter Form so gebaut wollte ich sagen, oder hergestellt. Dann hier die ganzen Stoff, ein bisschen Leder ist mit dabei, also alles mögliche. Kunststoffe natürlich auch für ein bisschen die fragileren Teile, oder Kunststoff gewählt. Aber ja, das ist der Wahnsinn. Gul'dan kommt auch in 2 riesen Boxen. Also das ist einfach der Wahnsinn. Und ja, was soll man dazu sagen? Einfach geil. Ich kann es versuchen, ihn zu drehen, um einmal euch die Rückseite zu zeigen von dem Teil. Aber das geht auch nur durch leichtes Drehen, damit ihr sehen könnt, wie er hier hinten aussieht, hintenrum. Hier auch diese ganzen Reste, kann man sagen, vom Umhang, die so solche Fetzen sind. Also einfach der Wahnsinn. Kann man nicht anders sagen. Einfach der Wahnsinn. Ich muss gucken, dass ich hier nicht irgendwo drauf stehe, weil er steht hier irgendwo drauf auf so einem Fetzen. Naja, macht nichts. Wird gleich sowieso wieder umgestellt. Hier nochmal das Rückenteil, hier der Umhang. Also, was will man dazu sagen? Mega geil, oder? Einfach. Da kann man sprachlos werden, wenn man die Statue bei sich hat. Und natürlich, wenn es ganz dunkel ist und dann nur die Augen leuchten von ihm. Auch schon brutal, oder? Wahnsinn. Ja, also, ihr seht schon, das Warcraft-Universum ist bei mir ein bisschen größer ausgefallen, was die Statuen anbelangt, das auf jeden Fall. Alle eben auch sehr begehrte Statuen, beziehungsweise auch ein sehr begehrtes Universum, wo viele, viele Spieler mit dabei sind und sich in dieser Welt verlieren, beziehungsweise sie eben ja, wirklich sehr ansprechend finden und gerne in diese Welten eintauchen. Abseits von jeglichen Alltag, der ja, wir kennen es alle zurzeit, blöd genug ist. Da ist es einfach schön, auch mal abzuschalten und in fremde Welten einzutauchen und wirklich mal was anderes zu genießen, muss man auch so sagen. Ja, ihr Lieben, das, liebe Freunde, ist Gul'dan. Und eins habe ich noch, was ich euch zeigen möchte aus dem Warcraft-Universum. Das ist auch was ganz Besonderes. Es ist keine Statue, sondern etwas anderes. Und das hat aber eine ganz, ganz besondere Geschichte. Und ich möchte es euch auf jeden Fall in diesem Video auch teilen, weil es ja auch ein Gegenstand aus meiner Sammlung ist, der, ich würde sagen, ja, auf jeden Fall der bedeutendste Gegenstand in meiner Sammlung ist. Das kann man wirklich so, denke ich mal, unterschreiben. Bis gleich. Ja, ihr Lieben, zum Abschluss dieses Videos noch einmal etwas, was ja, auf jeden Fall was Besonderes ist. Und ich denke mal, wenn ihr das schon so jetzt aus der Ferne seht, dann kann man gleich merken, das ist was Besonderes. Denn ihr seht, es ist keine Statue, sondern ein Bild, genauer gesagt ein Kunstdruck, der erstellt wurde. Und zwar seht ihr schon, für die Warcraft-Kenner seht ihr hier das dunkle Portal und deswegen heißt der Print, der Art Print, Kunstdruck,
halt auch so. Beyond the Dark Portal, durch das dunkle Portal, heißt das gute Stück und ist vom Künstler Peter Lee entworfen. Das ist ein Digital Artist, ein digitaler Künstler. Das Bild ist also nicht gemalt, sondern am PC entworfen worden. Hier sieht man auch eine Signatur auf dem Bild, dass es eben Peter Lee im Jahre 2016 entworfen hat. Und der Druck an sich, der ist allerdings handsigniert vom gleichen Künstler hier. Einmal Peter Lee 2017 wurde das Ganze signiert. Aber das ist ja nicht die einzige Signatur, die da drauf ist, sondern drumherum seht ihr ganz viele Signaturen. Das ist das World of Warcraft Entwicklerteam zum Zeitpunkt 2017. Jetzt werdet ihr euch bestimmt fragen, wie komme ich an sowas und wo gibt es sowas und so weiter und so fort. Das ist eine ganz besondere Geschichte und deswegen ist das Bild auch etwas ganz Besonderes, unabhängig davon, dass es halt mega cool aussieht, das Bild an sich. Das hat eine Geschichte, eine besondere Geschichte. Und zwar ist es so, an sowas kommt man halt normalerweise nicht ran. Und es ist so, 2017 habe ich das Bild erstanden. Und zwar gab es bis 2019, bevor wir kennen sie alle, die besondere Zeit ab 2020, bevor das Ganze losging, gab es jedes Jahr von Blizzard eine sogenannte BlizzCon im November, meistens im November. Das ist eine Hausmesse quasi von Blizzard selber gewesen, wo sie ihre Neuankündigungen vorgestellt haben oder man auch halt schon mal testweise die nächsten Erweiterungen oder Spiele testen konnte. Also eine komplette Messe nur rund um Blizzard. Da sieht man mal, wie groß die sind oder waren oder immer noch sind natürlich, dass sie quasi eine eigene Messe für sich schon ausrichten konnten. Schon mega. Und ja, jedes Jahr hat Blizzard im Zuge dieser BlizzCon eine Charity-Auktion veranstaltet, wo sie Gegenstände aus ihrem Hauptquartier, aus ihrem Archiv und so weiter versteigert haben. Und zwar für einen, wie der Name schon sagt, Charity-Auktion, guten Zweck. Und zwar meistens, bis immer glaube ich, die letzten Jahre auf jeden Fall, ging das an das Kinderhospiz Choc Children's. Das liegt in Kalifornien. Passenderweise, weil die BlizzCon in Anaheim in Kalifornien immer stattgefunden hat und im Anaheim Convention Center. Liebe Grüße an Frank, der wird ja auch in der Gegend gewesen sein, an der Stelle vor kurzem. Und ja, da gab es immer dann die Auktion, die liefen über eBay und da konnte man dann einige Gegenstände aus dem Hauptquartier sich organisieren, ersteigern. Und das ist eins davon. Ich habe nämlich eine Auktion gewonnen und dann kam das Ganze aus den USA zu mir geschickt. Dadurch ist es ein Unikat. Alles, was in den Charity-Auktionen versteigert wurde, ist ein Unikat. Wenn es irgendwelche Bilder gab, meistens waren es Bilder oder Konzeptzeichnungen von irgendwelchen Entwicklern, wenn es aber Bilder waren, die eine limitierte Auflage hatten, wurden in den Charity-Auktionen meistens die mit der Nummer 1 versteigert. Oder aber es waren eben wirklich separate Bilder, die entweder nur einmal existieren oder sogar mit dem Entwicklerteam vom Entwicklerteam handsigniert worden sind. So sind es auf jeden Fall Unikate. Das gibt es nirgendwo anders zu kaufen. Und wenn das Bild irgendwo auftaucht, dann nicht in der Größe, in dem Format, in der Qualität und erst recht nicht mit dem Entwicklerteam drumherum als Signatur. Das ist einmalig, war es auch nicht für den Verkauf bestimmt, sondern gab es wirklich nur bei dieser Charity-Auktion. Also direkt von Blizzard zu mir quasi. Und dementsprechend kam das so. Es gab noch ein Echtheitszertifikat mit dabei, habe ich mir einrahmen lassen, so damit auch nichts geschieht. Steht auch drauf, Edition, also Edition, Open Edition, also offene Auflage, signed by the artist and Matt signed by the World of Warcraft Development Team, also signiert vom Künstler und das Passepartout drumherum vom WoW-Entwicklerteam signiert. Ja, also was ganz, ganz, ganz Besonderes, was man so nicht kriegt. Und gerade deswegen ist es was Besonderes, weil ich könnte jede meiner Statuen verkaufen und theoretisch ein paar Jahre später sagen können, wenn ich das Ding wieder haben will, suche ich mehr oder weniger lange und habe die dann irgendwann wieder, weil es eben eine limitierte Auflage zwar ist, aber mehrere auf der Welt existieren. Das Ding nicht. Das würde ich dann nie wiedersehen, beziehungsweise wenn ich das Ganze jetzt verkaufen würde, würde ich, so ist mein Empfinden, würde dahinter nicht mehr der Sinn stehen, wofür ich das Ding überhaupt gekauft habe. Ich habe das ja gekauft für einen guten Zweck. Das Geld ging an einen guten Zweck in dem Fall. Ich hatte was Schönes zum Angucken für diese eine Sammlung und das Geld wurde letzten Endes auch noch gut investiert. Quasi, weil es ging an den Kinderhospiz, das kann sowieso nie schaden. Das ist, glaube ich, allgemein klar. Und wenn ich das jetzt selber verkaufen würde, um
selber Geld zu bekommen, dann wäre der Sinn dahinter weg. Ich könnte natürlich das Ganze auch spenden, sicher, aber das ist dann nicht mehr so nicht das Gleiche, wie ich finde. Also das hat schon eine einmalige Geschichte, wenn man da rankommt, und die möchte ich auch nicht kaputt machen, sage ich mal so. Und dementsprechend werde ich das Ganze so lassen. Wenn ich das irgendwann verkaufen sollte, wovon ich nicht von ausgehe, dann höchstens auch für einen guten Zweck, damit das Ganze in dem gleichen Thema bleibt. Aber wahrscheinlich, höchstwahrscheinlich, eigentlich garantiert, bleibt das hier. Also das ist etwas, was man so in der Form halt nicht wiederkriegt. Einfach, ja, mega cool. Ich sage bewusst nicht, allgemein ja nicht, was ich da bezahlt habe, auch dafür nicht. Das möchte ich für mich behalten. Gut, die Preise von den Statuen kann man angucken im Internet. Das mittlerweile glaube ich nicht mehr, ist ja schon ein paar Jahre her. Das bleibt auch für mich. Das wissen, glaube ich, nur eine Handvoll Leute, denen ich es erzählt habe, wie viel das gekostet hat. Bleibt für mich. Aber auf jeden Fall jetzt keine 10 Euro. Ne? Also von daher, da ist schon ein bisschen Geld geflossen und am Ende für einen guten Zweck. Ja, am Ende noch was Emotionales zum Schluss dieses Videos. Ja, ihr Lieben, das soll es aber erstmal gewesen sein für dieses Video. Ich hoffe, das hat euch gefallen. Ich hätte jetzt noch 1, 2 Figürchen übrig, die möchte ich aber nicht unbedingt zeigen, weil die sind jetzt nicht mehr so spektakulär und nicht mehr so viel drüber zu erzählen. Ich habe eher die größeren Klopper genommen, die auch wirklich Aufmerksamkeit erregen. Die habe ich genommen. Und ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn dem so ist, dürft ihr gerne den Daumen nach oben geben für dieses Video und den Kanal abonnieren, wenn ihr gerne mehr sehen möchtet auf diesem Kanal. Natürlich hauptsächlich die normalen Bauvideos von unseren Projekten von Tobi und mir. Aber natürlich gerne auch mal ein außergewöhnliches Video, wie dieses hier zum Beispiel. Und es folgt ja noch ein 3. Teil. Da geht es in ein ganz anderes Universum und ich bin sicher, dass das von euch da draußen keiner kennen wird, weil es ist sehr extravagant, sagen wir es so, und es ist das Court of the Dead Universum. Das ist eine Eigenmarke vom Hersteller Sideshow Collectibles. Worum es da geht und so weiter und was es da auf sich hat mit dem Thema, zeige ich euch dann beim nächsten Mal. Da gibt es einige Figuren und ich sage schon mal vorweg, es ist nichts für schwache Nerven, da sind teilweise ziemlich fiese Biester mit dabei. Aber trotzdem ein sehr spannendes Dark Fantasy Universum, würde ich es nennen, rund um den Tod und das Jenseits und so weiter. Court of the Dead heißt Gericht der Toten, also da könnt ihr euch auf was gefasst machen und auch gespannt sein, was da passiert. Zur kleinen Einstimmung gibt es zum Abschluss des Videos schon mal einen kleinen Teaser, worum es da geht in dem Universum, und so 1, 2 Charaktere sind auch damit bei. Und ja, ich würde mich freuen, wenn ihr da mit reinschaut, aber natürlich bei jedem anderen Video genauso. Bis dahin noch ein paar schöne Tage euch allen. Lasst es euch gut gehen. Bleibt gesund und aus der Ferne wieder, weil die Kamera so weit weg ist. Bis zum nächsten Mal. Ciao. Sweet meat mortals, you first must die to learn that heaven and hell are a lie. You're merely fodder in their endless war, while we in the underworld bring them more. I'm a soldier. Of which you seem to have plenty. Why do you need me? What if I say no? So long as you permit heaven and hell to define you. Now, we must all rise and define who we are.